Black Ops Game und wir zeigen euch, wie ihr eine CD reparieren könnt. Gut. Ja. Ihr braucht eine weiße Zahnpasta, nicht blau oder rot oder lila. Immer es soll weiß sein und eine starke. Danach braucht ihr mal eine Ohrstäbchen. Ja. Oder keine Ahnung, was das heißt. Okay. Danach. Erstmal die CD gut reinigen. Bitte mit kaltem Wasser. So. Ohne austrocknen, legt ihr sie irgendwo. Zum Beispiel auf die Hülle. Dann weiße Zahnpasta. Nicht zu viel. Ein bisschen. Welches Spiel ist das? Need for Speed Carbon. Gut, das reicht. Okay. Danach schmiert ihr es so. Am Ende sieht es so aus ungefähr. So. Legt ihr mal weg. Danach mit ganz kaltem Wasser. So circa so. Okay. Nimmt die Ohrstäbchen mit der anderen Seite, wo nichts noch drauf ist, langsam rüber. Am Ende nimmt ihr ein weißes, egal welche Farbe es ist, Handtuch. Ganz schön fest. Und danach, wenn die CD noch nicht geht, könnt ihr es 8, 3, 5, 10, 12 Mal machen, bis es einfach geht. Ich sag's euch nur, es geht. Und ciao Leute. Jetzt geht auch mit Banane.